Freunde. Es ist eine unglaubliche Situation. Es brauchte eine unglaubliche Planung. Es ist ja Winter. Es hat Schnee draußen und Leute gehen Skifahren, Eisbaden, wandern, ein Iglu bauen. Und da haben Maelo und ich uns gedacht, wieso streamen wir das Ganze nicht einfach? Wieso streamen wir nicht einfach Skifahren? Wir haben uns gedacht, wieso streamen wir das nicht einfach? Ne, wieso streamen wir das nicht einfach? Und haben uns dann vor 1, 2 Monaten entschlossen, eine Winterstreaming-Woche zu machen. Yeah! Wir machen eine Winterstreaming-Woche, wir werden Skifahren, wir werden Iglu bauen, Eis baden, wir haben einen Minecraft-Server. Ich will die Dartscheibe mitnehmen. Wir kochen, wir sind viel draußen. Vielleicht gehen wir noch in eine Stadt und streamen dort. Kommt wirklich darauf an, wie gut das IRL-Setup ist. Aber das Gute daran, Chat, an dieser Streaming-Woche ist, die beginnt nicht in 2 Monaten, nicht in einem Monat, sondern diesen Sonntag. Diesen Sonntag, der 5. Februar um 12 Uhr geht die Streaming-Woche los. Wir werden dann eine Woche lang durchgehend live sein. Auf Twitch, auf meinem Kanal, auf Twitch, auf Maelos Kanal und neu zum ersten Mal in der Streaming-Woche auch immer auf TikTok. Also bei mir auf TikTok und bei Maelo auf TikTok. Und einfach eine Woche lang durchstreamen. Wir haben extrem viele Kameras, wir haben ein ganzes Produktionsteam da und es wird richtig geil. Das heißt, spart eure Subs auf die Streaming-Woche, da kann man sich das eine oder andere Geile machen. Und wenn ihr Ideen habt, was man in den Bergen machen könnte, kann man den Standort schon leaken? Soll ich den Standort schon leaken? Wir werden die Winter-Streaming-Woche 2023 an einem unglaublichen Ort in den Schweizer Bergen mit dem Namen Laax machen. Wir werden in Laax eine Streaming-Woche machen, Digga. Das ist mega geil. Das ist eines der geilsten Skigebiete, die es gibt. Es hat einen riesen Park im Skigebiet. Es hat einen See, wo man hinwandern kann. Man kann Tennis spielen. Stimmt, Tennis spielen wollen wir noch. Wir können draußen sein, wir können drinnen sein. Und ich glaube, es schneit heute. Es schneit am Mittwoch, es schneit am Donnerstag, es schneit am Freitag, es schneit am Samstag. Also es schneit die ganze Woche. Das heißt, wir sollten eigentlich perfekten Schnee haben in der Streaming-Woche. Und da habe ich sehr, sehr Bock drauf. Wir werden 7 Tage, 7 mal 24, was gibt das? 168 Stunden am Stück live sein. Wir werden den ein oder anderen Gast vor Ort haben, die dorthin kommen und auch mitmachen bei der Streaming-Woche. Ich habe sehr Bock drauf. Ich bin sehr, sehr gehypt. Ich bin gespannt, wie das Ganze wird. Also wenn ihr Bock habt zuzugucken, würden wir uns sehr freuen. Twitch, TikTok, wird sehr, sehr geil. Also worauf ich wirklich sehr Bock habe, ist ein Iglu zu bauen. Da sehe ich mich sehr drin, Iglu bauen. Aber vielleicht auch irgendwie Schnee wandern. Und im besten Fall, aber das wäre halt ganz crazy, irgendwie im Schnee schlafen im Stream. Aber ich weiß ehrlich gesagt nicht, ob das geht. Iglu bauen wird auch eigentlich schon schwierig, weil unsere Wohnung ist halt nicht direkt unten, sondern im ersten Stock oder im zweiten. Das heißt, wir haben nicht direkt einen Garten. Also wir haben auf jeden Fall Bock, so einen Minecraft-Server zu machen und halt am Abend immer Minecraft zu spielen. Da kann man das ja immer weiterbauen über die Woche. Und sonst halt so die klassischen Spiele. Ich glaube, Maelo und ich sind jetzt nicht so die omega krassen Gamer, Digga. Von dem her wird es schwierig, aber ja, safe den klassischen Shit. GeoGuessr Battles und so werden wir machen. Das wird sehr, sehr geil. Das wird sehr, sehr geil. Also, diesen Sonntag, 5. Februar um 12 Uhr geht die Streaming-Woche los. Wir sehen uns. Ich kann nicht reden! Wir sehen uns diesen Sonntag, den 5. Februar um 12 Uhr bei der Streaming-Woche bei mir auf dem Kanal oder Maelo auf Twitch. Wird ein absolutes Fest. Kommt vorbei. Wir freuen uns auf euch. My heart went.